Belgischer Schäferhund Grönendel Der Grönendel ist eine mittelgroße, langhaarige Rasse. Auch wenn er von der Allgemeinheit häufig mit dem deutschen Schäferhund verwechselt wird, ist sein Profil kompakter, er ist generell leichter gebaut, sein Kopf ist feiner und seine Bewegungen sind leicht und forsch. Grönendels sind immer schwarz und erwachsene Rüden sollten zwischen 61 und 66 cm, Hündinnen zwischen 56 und 61 cm groß sein. Sie wiegen 27,5 bis 28,5 kg.